Bescheidenheit siegt, die Lerche singt, der Kuckuck schreit, Krieg führt die ganze Welt, es fängt nun an ein großer Streit in Wald und Wies und Feld. Die Blumen streiten heftiglich, wer wohl die Schönste sei, und nur die Rose denkt für sich, das ist mir einerlei. Und auch die Vögel streiten sich um ihren Sang und Schall. Was aber soll das kümmern mich, so sagt die Nachtigall. Da mischet sich der Frühling drein. Was, spricht er, soll der Krieg? Der Nachtigall und Rose allein gebührt der Preis und Sieg. So lasst uns wie die Rose sein und wie die Nachtigall. Bescheidene Herzen, schön und rein, die siegen überall. Willkommen zum Beispiel.